Hallo Kinder, wir sind's. Die Igelgruppe. Heute ist Maike da und die Christel. Und wir begrüßen euch wieder zu unserem Sitzkreis. Oh, schaut mal, wer da kommt. Oh, hallo. Hallo Christiane. Hast du mich etwa vergessen? Ich bin auch da. Hallo Borstel. Hallo, ich möchte auch mit Sitzkreis machen. Ja, dann komm mal zu und setz dich zu und da kannst du dich hinsetzen. Oh ja. Ja. Und Borstel, wollen wir heute wieder ein Lied singen? Oh, gerne. Das möchte ich gerne mit euch singen. Sollen wir das Lied Bin ich aufgewacht und die Sonne lacht singen? Oh ja. Ah, okay. Dann zählen wir bis drei. Eins, zwei, drei. Bin ich aufgewacht und die Sonne lacht heute schon zu mir herein. Wird's ein guter Tag, wird's ein schöner Tag. Ja, das kann nicht anders sein. Guten Tag, guten Tag, wünsch ich allen und viel Glück. Guten Tag, guten Tag, grüßt dann jeder froh zurück. Regnet's auf das Haus, macht mir das nichts aus, weil ich trotzdem trotzdem lachen kann. Bin ich richtig froh, geht's dir ebenso. Gute Laune, die steckt an. Guten Tag, guten Tag, wünsch ich allen und viel Glück. Guten Tag, guten Tag, grüßt dann jeder froh zurück. Das war ja schön. Christel, sag mal, du hast uns ja was mitgebracht. Ich habe heute wieder etwas mitgebracht. Ich gehe mal nach vorne und hole mal etwas. Bei mir ist eine Blume gewachsen. Eine Blume im Garten. Und das Spiel möchte ich jetzt einmal mit euch spielen. Liebe Kinder, ihr dürft gerne mitmachen zu Hause und eure Hand als Blume nehmen und Tiere machen. Die Blume im Garten. Wen mag sie erwarten? Das Schneckenkind. Das Schneckenkind. Das Schneckenkind. Es Schi-Scha schaukelt im Wind. Es Schi-Scha schaukelt im Wind. Das Schneckenkind. Das Schneckenkind. Die Blume im Garten. Wen mag sie erwarten? Das Schneckenkind. Das Schneckenkind. Die Blume im Garten. Wen mag sie erwarten? Das Schneckenkind. Das Schneckenkind. Die Blume im Garten. Wen mag sie erwarten? Den Schmettern. Schmetterling. Das Wunderding. Er Schi-Scha schaukelt im Wind. Er Schi-Scha schaukelt im Wind. Der Schmetterling. Das Wunderding. Bleibt die Blume im Garten. Bleibt die Blume jetzt allein? Nein. Es kommt zu ihr der Sonnenschein. Und ist die Sonne fort, dann schläft das Blümlein ein. Oh, das wäre ja toll. So Kinder, wir haben aber noch was für euch. Schaut mal, wer jetzt kommt. Hallo, liebe Kinder. Ich bin ja so müde. Ich muss mich, glaube ich, erstmal schlafen legen. Und mit euch gemeinsam möchte ich nämlich unser kleiner Bär im Zoo spielen. Und hoffen, dass wir danach ganz schnell wach werden. Wir zählen wieder bis drei. Eins, zwei, drei. Unser kleiner Bär im Zoo schläft ganz tief und fest. Unser kleiner Bär im Zoo schläft ganz tief und fest. Schnarcht mal laut, mal leise. Ganz auf Bärenweise. Und wenn er erwacht, dann seht mal, was er macht. Dann dreht sich der Bär, dann dreht sich der Bär, dann dreht sich der Bär, dann dreht sich der Bär im Kreise. Oh, ich muss noch ne Runde schlafen. Unser kleiner Bär im Zoo schläft ganz tief und fest. Unser kleiner Bär im Zoo schläft ganz tief und fest. Schnarcht mal laut, mal leise, ganz auf Bärenweise Und wenn er erwacht, dann seht mal, was er macht Dann hüpft der Bär, dann hüpft der Bär, dann hüpft der Bär im Kreise Dann hüpft der Bär, dann hüpft der Bär, dann hüpft der Bär im Kreise Oh, immer noch müde, ich glaub, eine Runde brauch ich noch Unser kleiner Bär im Zoo schläft ganz tief und fest Unser kleiner Bär im Zoo schläft ganz tief und fest Schnarcht mal laut, mal leise, ganz auf Bärenweise Und wenn er erwacht, dann seht mal, was er macht Dann hüpft der Bär, dann hüpft der Bär, dann hüpft der Bär im Kreise Dann hüpft der Bär, dann hüpft der Bär, dann hüpft der Bär im Kreise Oh, jetzt bin ich ausgeschlafen Tschüss, liebe Kinder Mensch, das war ja ein tolles Spiel und wisst ihr was? Jetzt ist unser Sitzkreis schon zu Ende Wir wollen zum Abschluss noch unser Abschlusslied singen Da zählen wir einmal das 3 und dann singen wir das 6 1, 2, 3 Fröhlich gehe ich, denn der Herr segnet mich Fröhlich gehe ich, er begleitet mich Fröhlich gehe ich, denn der Herr segnet mich Fröhlich gehe ich, er begleitet mich Tschüss!